weiß er alles, was er mir erzählt. Tja, soll selbst mal Captain werden, hat doch gar nicht viel gefehlt. Hab das Studium aufgegeben, da war so ein kleiner Haken bei. Da muss man 6 Tanten kennen, leider hatte ich bloß 3. Für Handelsmatrosen aus Liverpool, also aus England, der alten Seefahrernation. Das war schon vorher, da gab es schon keine Segelschiffe mehr, Wieland. Das müsstest auch du nicht mehr kennen. Ja, da kommt der Name John her, der Name Johnny. Und deswegen gibt es diesen Namen Johnny immer sehr gerne als Pseudonym für einen Seemann in vielen Seemannsliedern. Und auch Shanties. Und jetzt kommt ein Shanty. Shanties sind ja Arbeitslieder, die gesungen wurden, um die
den Anker zu lichten, um die Segel zu setzen oder auch einfach in der Freizeit wurden sie gesungen. Jetzt kommt so ein englisches Shanty, was in der Freizeit gesungen worden ist, das heißt nämlich Down by the Sea, Johnny, Johnny, da kommt der Johnny. Und der Text von diesem Lied ist halt, das merkt man, das ist ein bisschen Joke-Text, sage ich mal so. Der Refrain heißt nämlich Down by the Sea, where the watermelons grow. Also unten am Meer, wo die Wassermelonen wachsen. Und der Text ist insgesamt so ein bisschen, ja, wirr. Und damit Sie das nicht gleich merken, singt das unser Heinz auf Englisch. Müssen Sie ein bisschen länger überlegen. Danach geht es dann weiter mit dem John. Wir gehen nämlich in die Kneipe vom John. Vom Johnny in Johnnys Kneipe. Das ist nach einer alten Volksweise um 1900. Das Lied kennen Sie sicherlich auch. Da dürfen Sie also auch gerne mit einsteigen. Und danach, da waren wir dann in der Kneipe, ne, bei Johnny in der Kneipe. Und wie es dann dem Heinz dort, der ist dann nämlich wieder dran, wie es in der Kneipe dem Heinz dort ergangen ist, das erzählt er ihm dann in dem nächsten Shanty. Das heißt nämlich Whisky Johnny. Was passiert, wenn man so ein bisschen zu viel davon trinkt? Ich gebe dir auch gleich mal die Flasche da vorne. Das ist ein sogenanntes Halyard Shanty. Und dieses wurde beim Setzen der Segel gesungen. Das merken Sie auch vom Rhythmus bei dem Titel. Was loaded, pulled on the trigger and the gun exploded. My little mama.